Der kleine Trommler. Lied von Heintje. Durch die stille Nacht, taram tam tam tam, da ging ein kleiner Junge, ram tam tam tam, hielt seine Spielzeugtrommel in der Hand, wollte zu dem Stalle, wo die Krippe stand, ram tam tam tam, ram tam tam tam. Und die Trommel klang, taram tam tam tam, durch das Land. Liebes Christuskind, taram tam tam tam, bin nur ein armer Junge, ram tam tam tam. Wo lauter Könige mit Gaben stehen, lässt man vielleicht mich gar nicht zu dir gehen. Hab ja kein Gold, hab ja kein Geld, kann nur trommeln für dich, ram tam tam tam, wenn's dir gefällt. Und vom Himmel hoch, taram tam tam tam, da kam ein Stern herab, taram tam tam tam. Der führte ihn in die stillen Straßen entlang, und seine kleine Trommel klang und sang. Taram tam tam tam, ram tam tam tam.